Hier ist die Geschichte ja schon vielleicht klar, aber ich sage mal, okay, ich versuche es zu erklären. Hallo Leute, ich bin zurück aus dem Winterurlaub. Oder besser, von meiner Zeitreise. I'm back from my journey. Zeitreise, time journey, means I was in other time. Zeitreise, you can say, means the person lived like people used to live before 100 years, maybe. So Zeitreise. Die letzten 4 Wochen habe ich mit Robert, meinem Freund, in Österreich in einem kleinen Holzhaus in den Bergen verbracht. Die letzten 4 Wochen. 4 Wochen bedeutet einen Monat. Einen Monat hat man eigentlich in den Bergen verbracht. The person spent in Bergen, mountains. Wir waren weit von der nächsten Stadt. Also, wir waren weit von, also nicht in der Nähe von einer Stadt. Entfernt und haben wie die Leute vor 100 Jahren gelebt. Das war eigentlich ganz anderes Erfahrung. Also, Gefühl. Andere Erfahrung. Schon der Weg zum Ferienhaus war ein Abenteuer. Even the way was adventure. Ganz anders. Nicht einfach. Abenteuer. Wir mussten das Auto im Tal auf einem Parkplatz abstellen. Auto abstellen. You had to park. Auto auf einem Parkplatz. In some parking place you had to leave your car. Okay? Und durch tiefen Schnee mit Skiern zum Haus hochgebracht. Dort haben wir unsere Sachen in Rucksäcke. Also, Auto kann nicht mitgehen jetzt. Also, alles, was wir hatten, die Dinge, mussten wir selbst auf Rücken transportieren. Auf unsere Rücke war alles vom Auto. Haben wir mitgenommen, gepackt und durch tiefen Schnee. And there is snow, deep snow. Wir mussten das mit Skiern zum Haus hochgebracht. Means all the packets, all the luggage we had to carry on our back with the help of the ski in snow. Das dauerte 2 Stunden und weil wir auch alle Lebensmittel für die 4 Wochen vom Auto zum Haus bringen mussten. We had to bring it from car to the new house. Ferienhaus war das Gepäck sehr schwer. And this weight packet luggage was very heavy. Here schwer is heavy, not difficult. The meaning of schwer is also sometimes difficult, but here it was heavy. खुद को लादना पड़े तो heavy लगता है. Als wir dann am späten Nachmittag total erschöpft am Haus ankamen und uns alles ansahen, war ich erst gar nicht begeistert. Oh mein Gott, ich wollte tolle 4 Wochen genießen, Urlaub, aber als ich mit dem Gepäck zum Haus kam, dann war ich nicht mehr begeistert. Also die Person war total erschöpft, müde, also exhausted. The person was completely fed up. ये छुट्टियां मनाने लाए हो कि यहाँ पे गधा की सही करा लाए हो? इतना वजन लेके हॉलिडे मनाने आए, थक गए, erschöpft, exhausted, निचोड़ दिया किसी ने, erschöpft, this feeling, gar nicht begeistert. Es gab keinen Strom, kein Badezimmer, also die Toilette war draußen in einem Häuschen mit
Herzfenster in their tour. मतलब जनरली आपका बाथरूम वगैरह होता है तो वहां प्रॉपर विंडो वगैरह होती है, पैक होती है, तो अंदर ठंड नहीं आती. बट यहाँ पे जो था उसमें तो दिल के शेप में कटा हुआ था, तो अंदर ठंड भी आ रही थी. ओके, जी haben das schon gelesen. You have already read this. So der Weg zum Haus war anstrengend. Richtig oder falsch? Richtig. Richtig. Und Nina und Robert haben das Essen von zu Hause mitgebracht. Richtig. Ja. Das war anstrengend und deshalb sagt man erschöpft. Abenteuerlich. Weg war abenteuerlich. So anstrengend means tiring, thakau. Und sie haben von Haus mitgebracht. Essen. Ja. Gepackt und durch tiefen Schnee mit Skiern. Also mitgenommen mussten. Gepäck war schwer. Sie haben mitgebracht. Nina, es war kalt, aber es lag nicht viel Schnee. Richtig oder falsch? Falsch. Warum? Da war Schnee, viele Schnee. Genau. Es war viel Schnee, tief. Sogar hat man hier geschrieben, durch tiefen Schnee. Deep Snow. Schnee gab es schon. Das Haus gehört einem Bekannten von Robert. This house belonged to a person and the person was known to Robert. Nina is here. Robert is friend for Nina. So नीना के फ्रेंड का जानकार था क्या जिस घर में वो गए? वो घर वाला मालिक, घर का मालिक. Keine Ahnung, sir. Keine Ahnung, hat jemand? Er kennt sogar den Besitzer. जानकार था. Er kennt. Robert wusste das alles vorher. Robert को सब पता था कि किस तरह से हम जाएंगे, कितना डिफिकल्ट है वहां पे. Er hat mir aber kein Wort gesagt. Er hat nicht erklärt. Er Was ist kennt. das? Besitzer? Ja, Akzent. Besitzer bedeutet? मालिक, मालिक, ओनर. सर इसका मतलब क्या होगा? एर केनन जोगर, जोगर यानी bedeutet immediately, I think. Sogar is even. Er kennt sogar den Besitzer des Hauses. Even he knew the owner of the house. Und erzählte mir später, dass dieser in seiner Studienzeit alle Baumaterialien selbst auf den Berg getragen und dann das Haus in 3 Sommermonaten allein gebaut hat. Wahnsinn! कितना क्रेजी आदमी है जिसका ये घर है. हम तो अपना खाने का सामान लेके गए, उसी से थक गए. एंड लेटर ऑन आई केम टू नो जो मालिक है वो ये घर बनाने का सामान भी सारा अपने पीठ पे लेके गया था. माइन गॉड. बाउ मटेरियल मतलब कंस्ट्रक्शन जो घर का हुआ है वो मटेरियल जिससे वो बना है. जैसे हम लोग पत्थर से बनाते हैं तो पत्थर, मिट्टी, दैट ऑल. Also das Haus gehört zu einem Bekannten. Ja, richtig. Bekannt. Known person. Das Haus wurde vor 3 Monaten von Studenten gebaut. Richtig. Richtig? Ja. Zeile Nummer 18. Das ist falsch. Warum? Also das Haus wurde passive. The house was made before 3 months by students.
The house was made before 3 months by students. Und hier der Besitzer in seiner Studienzeit alle Baumaterialien selbst auf den Berg getragen und dann das Haus in 3 Sommermonaten allein gebaut hat. Got it? In his school days, maybe in his college days, maybe this person got it built sometime. We don't know when, but here it says 3 months back. Vor 3 Monaten bedeutet 3 months before. It was built by students, not by students. He himself, as a student, he himself made it sometime when he was in school. But when he was in school, we don't know. So you can't say before 3 months. Also das ist dann falsch. Nina hat die Zeitreise gut gefallen. Wo ist das geschrieben? Am Ende? Yes. Ich bin jedenfalls ab dem 2. Tag jeden Abend sehr zufrieden. Also, der erste Tag war sehr anstrengend, sehr schlechte Erfahrung. Aber ab dem 2. Tag, what does it mean? क्या मतलब है इसका? ab dem 2. Tag jeden Abend sehr zufrieden und glücklich ins Bett gefallen und haben nichts vermisst. It means, I would say, from 2nd day onwards. Ab means from onwards. From 2nd day onwards means first day was a very bad experience. I was tired, exhausted, and I did not expected what I saw there. So that was maybe first day I did not enjoy, but ab dem 2. Tag, from the 2nd day onwards, jeden Abend, every evening, sehr zufrieden. I was very satisfied und glücklich ins Bett gefallen. Also ganzen Tag haben sie was gemacht. Sie waren tired und am Abend waren sie dann also automatisch. Gefallen bedeutet, wir sagen, ich gehe ins Bett und dann schlafe ich. Aber wenn man sehr müde ist, dann fällt man weiß auch nicht Bescheid manchmal. Also, sie war zufrieden, gefallen. Ihr hat das wirklich sehr gut gefallen. 1. Weg zum Haus war anstrengend. Richtig. 2. Nina und Robert haben das Essen von zu Hause mitgebracht. Richtig. Es war kalt, aber es lag nicht Schnee. Das ist falsch. Es war kalt und es gab tiefen Schnee. Das Haus gehört einem Bekannten. Ja, aber er hat nicht gesagt. Das Haus wurde vor 3 Monaten. Falsch. Nina hat die Zeitreise gut gefallen. Richtig. So ist es auch eigentlich in der Prüfung. Exam में भी ऐसे ही आएगा. You have to just practice. Aber keine Sorgen, wenn wir Wörter verstehen, wenn wir ein bisschen schnell lesen können, dann schafft man das. Ohne Sorgen. Bis bald, eure Nina. Also das ist ein Blog. Und in der Prüfung haben wir Lesen Teil 1. Ein Blog-Eintrag. Das ist a Blog Entry. Ja, so ist es.